Yo, ich bin Fabian, ich lese jetzt Psalm 130, der heißt in der Volksflüge ganz besonderer Rap Nummer 130. Den haben wir mal ein Lied rausgemacht und deswegen habe ich den in meinem Herzen. Ich schreie zu dir, denn ich bin seelisch bankrott. Hey, hörst du meine Stimme, mein Gott? Ich schicke ein lautes Gebet zu dir raus. Zieh dir das rein, ich bin mies drauf. Oh Mann, würdest du nur auf unsere Fehler sehen, wer würde es packen, wer würde das bestehen? Doch zum Glück vergibst du und nimmst sie weg, damit wir deine Größe sehen, mit Respekt. Ich vertraue auf Gott mit allen meinen Sinnen, das Blatt wendet sich, wenn seine Worte erklingen. Ich drehe mich um Gott mit allen Gedanken, beobachte ihn mehr als Banker ihr Finanzen. Höre auf Gott, du ganz besonderes Volk, suche nur ihn, so wie Einbrecher Gold. Denn er kommt mit Liebe und rettet seine Leute. Er befreit und heilt jede Beule, damals wie heute. Volle Kanne.